Riesen-Beef bei Shirin David und der früheren Monroe-Sängerin Senna Gamur. Vor einiger Zeit feierten sie noch zusammen auf Partys, mittlerweile scheinen sie sich zu hassen. Den Startschuss soll Senna abgegeben haben, indem sie in einem Video sagte, dass sie sich die Haare schwarz färben und dazu ein Video drehen will, weil es noch keiner gemacht hätte. Shirins Fans vermuteten sofort, dass das eine Anspielung auf die YouTuberin ist und beleidigten Senna heftig. Das ist alles, genau das habe ich erwartet und ich schäme mich für solche Menschen oder so eine so genannte Community, bin wirklich dankbar, dass meine Community, wenn sie auch nicht so groß ist wie diese Community, aber eine sehr ordentliche Community ist und ich bin sehr dankbar und I don't give a fuck, ich bleib bei der Meinung und ja, wenn das alles ist, okay, weiter so. Fans berichten, dass Shirin kurz danach in ihrer Insta-Story über Leute sprach, die andere dissen, um dadurch wieder mehr Fame zu bekommen. Den Post löschte sie aber direkt wieder. Und Senna disste weiter. Wenn ich Mutter sein sollte, wenn Gott will, dein Album wird mein Kind definitiv nicht kaufen. Gewusst? Auch Shirin David und Dagi Bee hatten Streit. Wie die beiden nun aufeinander zugegangen sind, erfährst du im Link in der Infobox.